Das Set Elro FS181 Rauchmelder mit 10 Geräten bietet einen soliden Basisschutz für mehrere Räume in der Wohnung oder im Haus. Der moderne optische Sensor reagiert zügig auf entstehende Brände und reduziert gleichzeitig die Gefahr von Fehlalarmen. Die mitgelieferten Batterien halten etwa ein Jahr und lassen sich danach unkompliziert austauschen, sodass die Rauchmelder langfristig nutzbar bleiben. Eine gut erreichbare Prüftaste erleichtert die regelmäßige Funktionskontrolle und gibt ein sicheres Gefühl im Alltag. Die Geräte entsprechen der europäischen Norm EN 14604 und werden zusätzlich mit einer Herstellergarantie abgesichert. Dank des beiliegenden Montagematerials lassen sich die kompakten Melder schnell und ohne Spezialwerkzeug an der Decke befestigen.